Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einer weiteren Episode F1 22 in der Co-op Season. Wir sind jetzt in Singapur oder gehen jetzt gerade dorthin. Und ja, mal schauen, ob das die oder eine von der kürzesten Co-op Season Folgen wird. Ich denke, Monaco ist wahrscheinlich noch. Nein, gut, Monaco ist, glaube ich, noch relativ lang gegangen, weil du bist schon ein paar Runden mehr gefahren. Ja. Aber Singapur ist Mega jetzt so eine lustig. Strecke, wo. Naja, mal schauen, wie es wird. Wenn wir noch etwas sagen, irgendetwas entwicklungsmäßig, hast du noch etwas reinbekommen, weißt du das gerade? Also bei mir ist, glaube ich, nicht Nein. gekommen. Ich habe bis Singapur nicht gross Gescheites gehabt, glaub's, wo noch kommt. Also von dem her. Okay, Nö. Also bei mir ist eigentlich nur noch. Ah ja, stimmt, bei mir ist einfach nur noch der Heckflügel, das Major Update, wo ja eigentlich jetzt soll vor Singapur kommen, aber natürlich wie immer fehlgeschlagen oder fehlgeschlagen ist. Und das kommt dann nach dem Singapur Grand Prix. Ja. Aber mal schauen, wie es wird. Ja, ich würde sagen, wir legen los. Wir gehen ab ins Quali Line. Bis dann. Tschüss, Tschüss. Let's go. So, herzlich willkommen zurück zum Qualifying hier in Singapur. Und wie ihr seht, es schüttet das Kübel. Und zwar wirklich extrem viel. Ja, das ganze Wochenende hat geregnet. Auch im Rennen wird es regnen, wieder mal einmal mehr, wie immer. Wir haben echt Pech dieses Jahr mit, oder in dieser Season. Und ja, irgendwie der Regen wieder nicht weniger, so wie es gerade aussieht. Wie lange geht es? Etwa 18 Minuten, oder? Ja, also also Qualifying. Ja, das Qualifying geht 18 Minuten, oder das Shift immer Vollgas, beziehungsweise 10 Minuten sollte es ein bisschen abgeben, aber ja, Vergiss es. Dann bis Ich dann. versuche jetzt einfach so viele Laps, wie es geht, reinbekommen, dass ich mir den huren Regen kann gewinnen kann, weil wir haben im Training nur ein bisschen Tröpfchen gehabt und ganz am Ende. Ja, Ja, plus ist halt Singapur. Full wet. Oh Muss mein man nicht, Gott. Muss man nicht groß argumentieren, es ist halt Singapur. Naja, true. Oh mein Gott, Alter. Da brauchst du jetzt alle Car Control, die du nur hast. Und Spinalla und Frontflügel weg. Spinalla. Ja. Kannst auf dem Curb natürlich, auf der Brücke. Oder bei Ja, der ich Brücke. bin da dran gekommen. Kollege, ich kann mich Und nicht kehren. Yuki, verpiss dich. So, das ist komplett am Ausbrechen, konstant am Ausbrechen. Ich fahre gerade nochmal Fast Lap. Richtig, richtig schlimm und Reifen aufwärmen da. 6 Sekunden schneller bin ich gewesen. P2. So dürfte es enden. Hat er so Freude gehabt. Latifi versaut jetzt der andere nicht, bitte. Ah, ich habe mich verdammt verbremst, fuck. Also verbremst verfahren dort ein bisschen. Nur P10. Aber ich habe auch kaputten Frontwing gehabt, als ich den schneller getroffen habe, hast du es doch gemerkt. Was sagt man einfach? Das ist nur P6, komm, es geht schon noch besser. Ah, jetzt bin ich P9, was mich verarschen, P10. Ich hab so eine geile Runde hingekommen. Max ist auch fertig, ist P17. 1,48! Willst du mich verarschen? Und du hast eine gute Runde gemacht, hast du gemeint? Bro, ich habe so eine kranke Runde gehabt. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Charles Leclerc lines up on pole position. Sergio Perez lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Fernando Alonso, Daniel Ricciardo, and Sainz, Russell, Albon, Ocon, and Kevin Magnussen, Bottas, Norris, Yuki Tsunoda, and Stroll. Latifi, Mick Schumacher, Max Verstappen, and Sebastian Vettel, Shepard, and the Rainmaster. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. Geil, Mann, ich bin der Sepp gsi. Immer geil. So. Ah, aber es könnte, Das wird richtig geil, das Rennen. Alter, es könnte wirklich mit Softs aufgehen, bis es kommt regnen. Nein, mache ich nicht. Never. Vergiss es. Unter gar keinen Umständen, Alter. Okay, how How was that pull away? You'll have a bit more grip Oh at the start, Gott. but we need to warm the tyres properly now. Make sure you get Ich bin, glaube, schon lange nicht mehr auf Mediums gestartet, merke ich gerade. Ah, das war jetzt schön gewesen. Das Fette. Alter, du bist ein bisschen schräg. Das ist überhaupt nicht das, was ich will. Du bist irgendwie so gegen links raus. Ja, ich kann gar noch nicht anhalten. Scheiße. Oh mein Gott, die Reifen sind kalt. Oh. Das ist halt einfach Alter. auch ein bisschen mühsam, dass das Zeug so wackt. Was machen die davor? Mein Gott. Ausser noch ist gut. Da bin ich jetzt gerade dran. Ja, ich hätte eigentlich wollen, aber der Vettel hat mich eingeboxt. Ich habe ein bisschen Schiss auf dem Gas, also Ja, beim ich auch. Rausbeschleunigen mit diesen Reifen. Ich Oh, okay, die fahren ein bisschen anderes Downforce, merke ich gerade. Oh mein Gott! Die zieht man nämlich ein bisschen weg. Ich traue mich einfach gar nicht, überhaupt nicht in die Dann Nähe lässt man aber nicht viel Platz. Und dann komme ich halt. Ach, schade. Wow. Right, let's focus now for the rest of Das the wunderste Ja, Frontwing gefangen. dran. Ah, komm jetzt in der Kurve habe ich so viel mehr Speed gehabt als du. Oh, was machen die da vorne? Keine Ahnung, sie haben überholt. Also, das Stroll wird am Latifi oder so vorbei. Mhm. Das ist schlimm. Ich habe gedacht, ich kann wenigstens den Parkplatz gut machen, aber keine Chance. Ich traue mich aber auch nicht überholen, muss ich ehrlich sagen. Ich mich auch nicht. Wie jetzt am Vettel vielleicht. Nein, ausser wird schwierig. Ich weiß so gerne jetzt noch die Inside. Oh, was macht er? Hat er den Bumper berührt? Nein. Aber Weil er hat so übergepackt plötzlich. Ja. Ein bisschen. Alter, du Hund, geh mal weg. Ich verliere so viel Zeit an euch, Mann. Überhol den mal. Ja, ich bin viel schlechter beim Rausbeschleunigen. Ich merke es, ja. Jetzt muss ich dich halt einfach irgendwie überholen, weil ich verliere so viel Zeit. Das ist halt eben Mediums am Anfang, bist halt voll im Nachteil. Ja, ich merke es extrem. Rausbeschleunigen, wir sind so viel schneller weg als wir. Warum? Die Distanz, die der jetzt reingefahren hat. Mhm. Ja, vor allem der Dings, der Ferrari, Alter. Der erste. Der hat schon einen hohen Gap. Oh, jetzt habe ich mich verbremst. Ja, das ist eben der Medium. Oh mein Gott, Alter, das ist... Jetzt hast du die Skibande geküsst. Nein, nicht. Ja, Ja, komm jetzt, musst du nicht Kollege. so früh einlenken. Ja, also ich bin auf die Ideallinie gewesen. Ja, schon. Boah, Alter. Mach doch nicht den. Bruder, die ganze Straight bin ich neben dir gewesen. Das ist ja nicht gewusst, dass ich dort bin. Ja, Es hat keinen Platz gegeben, mein Frontwing war vor ihm gewesen, oder? ja. Gleiches Überholmanöver. Kannst du ja gleich ein bisschen schauen, dass wir nicht crashen. Mann! Kollege, ich stosse dich durch die fucking Strecke. Boah! Jetzt habe ich die Wand berührt gehabt. Bruder! Alter, wie langsam gehst du da durch? Holy fuck. DRS is being enabled this lap. We can use DRS when you're within 1 second of the car ahead and in the DRS zone. Ja, das Ding ist halt eben, ohne Traktionskontrolle ist halt echt schwierig, da raus zu beschleunigen. Anders. Vor allem auf den Mediums. Ist mir eigentlich lang die breit. Ich weiss, was du mir erwähnt hast, dass ich ohne Traktionskontrolle fahre und du schon. Ja, ich weiss, es liegt der Hure viel dran, das 100 Mal zu sagen. Ja, da gehe ich halt abstrecken, ist mir egal. Ja, ist klar gewesen. You need to give that place back. I'm Nein! afraid that was an Oh mein Gott, ich hab dich illegal berührt. Gang! Ich habe dich berührt gehabt. Ja, Aber du hast wahrscheinlich nicht gemerkt gehabt. Ah, extra gut. und ich hätte dir eigentlich müssen den Platz geben, wegen dem man ich müssen anhalten dort. Einfach 5 Sekunden verloren. Okay, clear. Ja, ich fliege schade. Ah, würde mich. Sagen Ja, wir tut's Karma. mir auch. Ach, darum mache ich diesen hier, Alter. Kein Wert. Ah, ich hoffe schon, dass es. Geht. Da sieht die Strecke irgendwie so nass aus, es glänzt so Ja, jetzt komisch. kommt's, jetzt kommt's. Hat das gesagt, oder was? Nein, aber ich sehe es auf dem Bildschirm. Ah, okay. Okay, Track conditions Stripes. Aren't improving. It's your Bist du choice. 50% Ja, aber der wärst ja. Vielleicht. Ja, mit Softs besser bedient, weiß ich nicht. Nein. Oh, Weiß der Leclerc ist auf Mediums gegangen. Aber das ist das, was ich gehofft habe. Dass die jetzt Oh, gerade RIP, Mediums Alter. pitten. Und ich werde den ganzen Pitstop rausholen, ja. Und jetzt holen wir den Vettel. Rechts oder links, rechts oder links, scheißegal, Hauptsache Vollgas. Car behind on the medium tyre now. Ja, drück raus, kein Problem. Das ist kein Illegal Overtake. Das check ich jetzt nicht, weil ich habe bei dir genau das Gleiche gemacht, ja. Copy that. Okay, Vettel ist in Pits. Ah, du kannst auch. Leclerc bleibt draus. Jetzt einfach die Penalty holen. Egal, wenn es nicht so schnell war, beim Entry. Jetzt kommt es einfach darauf an, wie viele das schon gepittet sind. Warte, ich schaue. Das wird für mich jetzt nicht so sein. Also, Perfect job ich on the turn gucke. there, mate. Looks like a nice stop time. We're happy with that. Es sind alle noch auf Trockenreifen bis auf du, der Lewis und der Ricciardo. Und du bist der Erste von den Inters. Oh, sehr schön. Jetzt sind alle von Inters. Nein, bis auf den Vettel, der fährt noch Mediums. Okay. Und Okay, du fährst jetzt so am Latifi vorbei. Geil. Wieder Sieben. Punkt. Ah, hätte jetzt doch ein bisschen schöner gefahren, wäre im Norris dran. Also, ich sag mal so, ohne mehr wärst du weiter vorne. Ja, aber nicht viel. Vielleicht ein, zwei Plätze. Norris sicher. Ein bisschen am Korrigieren, ein bisschen am Slide, aber das ist ganz normal. Ja. Oh! Ist er kaputt? Ja, gell. Okay. Alter, das ist voll. Also aus der Aussenperspektive bist du einfach 5 Grad Schon. drin. Ja, es hat mich gerade so im letzten Moment hat's mich nochmal übergetatscht. Lap of the race. Gut, KI fährt da mit wesentlich weniger Flügel wieder. Das kommt eben auch noch dazu. Ja, true. Das ist so unfair. Die fahren immer mit weniger Flügel. Du kannst 0-0 fahren, sind weniger drauf. Minus 1. Ich schwöre. Aber so habe ich im Fall. Oh mein Gott, Schon das oh, ganze ich hab einen Rennen. Fahrfehler gemacht. Ah, Halleluja. Er hat einen Snap gehabt. Seitdem mit den Flügeln habe ich die Kurve immer so genommen. Jetzt, was wichtig wäre, hätte ich es eigentlich noch mal anders machen, aber es hat trotzdem nicht gelangt. Aber er fährt echt gut hinten dran. Also. Und der Grippe zu fein ist. Und ich kann nicht Dirty, er ist auch fremd geworden. Jetzt, ich habe schon wieder 2 Sekunden verloren in der Zwischenzeit von Dings auf Norris. Aber komischerweise holt der Mick nicht auf Hamilton auf, weil du bist ja jetzt eigentlich so der Train. Aber der Mick holt nicht auf, der ist immer gleich weiter weg noch. Ich komme schon da. Oh, jetzt ist er in, Achtung. Ja, voll easy. Oh, der Alter, der ist fast in die Wand. Oh, jetzt Das ist ist der jetzt Stroll, glaub ich, natürlich vorbei. ein bisschen frech gewesen von mir. Habe ich schon nicht Ich so habe gesehen, die Kamera gerade umgeschaltet, aber Ja, der Stroll ist kann ihm einfach gar keinen Platz geben. Achtung, jetzt könnte es einen Crash geben, Stroll ist auch dabei. Gut, Oh, jetzt ist natürlich auch, oh mein Gott, jetzt ist Mick ist da, der Leclerc ist auch noch dabei. Bei mir regnet es verdammt stark. Ja, es regnet wirklich hart. Ich glaube, jetzt wäre auch full wet im Fall. Ich höre ein Feuerwerk. Oh mein Gott, er sticht rein. Wer, der Stroll? Ja. Das ist leider nicht. Aber die Kamera gerade auf die Innenperspektive von dem Auto umgestellt. Er hat richtig reingestochen gerade. Ja, ich glaube, der Stroll ist sehr aggressiv. Gegen den habe ich auch schon ein paar Mal verloren. Alter, der verdammte Zug, den du machst. Bro, ich kann nicht mehr fahren. Ich kann nicht mehr fahren, glaub Ja, mir. come on, jetzt sind wir die Ich letzten bin so paar froh, jetzt keine Kurven. Runde nicht mehr. Ja, Ich bin nur eine am Runde Sliden. mehr und du wärst hinterher gekommen. Ja. Oh, jetzt einfach nicht verkackt auf den letzten paar Metern. Da vorsichtig die Kurve noch. Oh, let's go, Alter. GG, hey. Sehr gut. Alter, aber du hast einen verdammten Zug noch hinten nachher gemacht. Mann. P7, sehr gut. Ja, also Wirklich das nächste geil jetzt. Rennen ist in Japan und ich hoffe und ich bete, es bleibt trocken. Weil Japan finde ich mit diesen Fahrzeuggenerationen richtig geil zum Fahren. Curbs sind zwar immer noch richtige Bastarde, aber sonst an und für sich eine gute Strecke. Nachher kommt, glaube ich, noch USA, Mexiko, Brasilien und Abu Dhabi. Yes, ich freue mich richtig hart auf Brasilien. Ja, ich auch. Und Sehr auch gut. Dings, nicht Mexiko. Abu Dhabi. Das neue Layout, Mann, ich lieb's. So Abu geile Dhabi. Strecke. Geschmackssache. Also Gar nicht geil. es ist definitiv besser als das, was das letzte Mal war. Ohne Diskussion. Ohne Diskussion. Aber Ich find's hasse nicht geil den zum ersten Fahren. Sektor. Oh, den finde ich aber geil. Der erste Sektor finde ich nice. Ganz schlimm. Und jetzt auch neu mit der Esteban-Kurve, also Esteban-Kurve. Ja, Mit einer Oh, neuen Kurve, wo ein bisschen das Banking ist und so. Die 18 Grad oder was auch immer das ist. Ja. Esteban-Kurve. Esteban-Kurve, definitiv. Fast Zandvoort. Ja, also. Das soll es gewesen sein mit dieser Episode von F1 2022 oder F1 22 in der Co-op Season. Ja, in Singapur, das nächste Rennen ist in Japan. Und ja, freue mich schon drauf. Und da würde ich mal sagen, was es mit dieser Episode. Danke vielmals fürs Zuschauen. Vergesst nicht, das Video bewerten und abonnieren, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und auch gerne das Video teilen. Und dann sehen wir uns wieder in der nächsten Episode. Und bis dann wünschen wir euch ein schönes Tag noch. Macht's gut und ciao! Ciao, ciao.